go, little high, little low. So you think you can stow me and switch in my eye? So you think you can love me and leave me to die? Just gotta get out. Ja, die Bremer Musical Company and Friends ist natürlich der perfekte Showstar, weil wir einfach geborene Showhasen sind und heute alles geben werden. Let's go crazy tonight. Somebody to love. Each morning I get up, I die a little. I can't barely stand on my feet. Take a look in the mirror and cry. What you're doing to me? I've spent all my years in believing you, but I just can't get no relief. Ich bemühe mich mal einfach ganz, ganz ehrlich zu sein. Schöne Dinge zu sagen ist immer ein bisschen einfacher als wirklich einfach mal Kritik oder die Wahrheit. Ich muss sagen, es ist schön, euch anzuschauen. Du hast eine wahnsinnig schöne Stimme. Aber für mich war das so, du hättest eigentlich alleine auftreten können. Und du bist sozusagen einfach im Mittelpunkt das Highlight gewesen mit deiner Stimme. Mich hat es leider, sage ich mal so, als Gesamtgruppe wenig berührt. Die Stimme ist toll, aber ich weiß nicht, ob das reicht, um wirklich ein paar tausend Leute in der Halle zu begeistern. Das war für mich auch viel zu viel Sologesang. Und die Mannschaftsleistung ist leider wirklich deshalb hinter meinen Erwartungen zurückgeblieben. Das Bild war sehr schön anzuschauen. Das war, habt ihr extrem liebevoll gemacht, wie ihr euch aufgestellt habt, wie ihr euch eindreht. Da merkt man die ganze Liebe zum Detail. Das hat man gespürt. 18 Köpfe. 36, zum Teil sehr schöne Beine, aber null Show. Was aber im Prinzip, finde ich, in dem Sinne jetzt kein Nachteil ist, weil ihr seid ja als Chor aufgetreten. Wir haben am Anfang gesagt, okay, ihr seid als Chor ein bisschen zu statisch, haben wir beim Casting gesagt, macht ein bisschen mehr Performance. Und das habt ihr gemacht, deswegen sehe ich zwar eine kleine, aber doch schon eine Steigerung. Und da ihr ja von einer Musical Company aus Bremen kommt, glaube ich, dass da auch noch mehr Potenzial drin steckt. Deswegen würde ich gebe die noch nicht auf. Also von mir, also ich fand's okay.